Jo Leute, damit willkommen hier zu einem ganz kurzen neuen Video und da zeige ich euch heute die zwei Leder Münzen aus der neuen Woche 4. Es gibt also wieder zwei Münzen, die wir einsammeln können. Die geben jeweils 10.000 XP und ich würde sagen, wir fangen direkt mit den Münzen an. Die erste Leder XP Münze gibt es direkt neben Sloppy Swamp, ganz genau hier vorne. Und zwar sieht man hier schon, zwischen diesen Bäumen gibt es hier vorne die erste Leder Münze. Die müssen wir hier natürlich auch wieder einbauen. So, ich habe die jetzt hier einmal komplett eingebaut. Jetzt können wir sie aktivieren und dann gibt es hier wieder die ganzen kleinen XP Münzen, die wir aussammeln können. Und insgesamt ist das dann wieder 10.000 XP, die wir dann ganz einfach hier mit dieser Münze kriegen. So, auf der Karte ist die Münze ganz genau hier unter Sloppy Swamp. Die zweite Leder Münze gibt es hier neben dieser Funcrum-Festung. Hier vorne sehen wir schon, das hier ist dann die zweite Leder XP Münze. Auch diese am besten natürlich wieder großzügig einbauen. So, und dann sammeln wir auch diese wieder ein und dann gibt es hier wieder 10.000 XP. Und das war dann hier die zweite violette Münze. Ich sammle eben alles ein. So, 10.000 XP und auf der Karte ist diese dann ganz genau hier neben dieser Festung bei Sweaty Sands. Ja, und das sind jetzt hier die zwei Münzen gewesen. Gibt dann wieder 20.000 XP und das war es ja auch schon mit dem Video. Lasst gerne einen Daumen nach oben da. Bis dann und ciao.